Aus Norddeutschland habe ich gehört. Und die einen sind unterwegs, ich sag mal in Estland von Norden nach Süden und die anderen von Süden nach Norden. Ja. Abstand halten, ne? Keine Ahnung, ob die was kann. Ja, Leute, ich esse heute nichts und trinke heute nichts. Das ist so wenig, ne? Ich habe auch keinen Hunger. Bin ich Durst. Ja, nehme ich mal diese quere Bushaltestelle hier als Pausenstelle. Hier in einem schönen Wald, obwohl da eigentlich gleich ein Ort kommt, aber ich mache jetzt hier einfach mein Päuschen. Dann kann ich hier bestimmt irgendwo Pipi machen. Ich habe ja schon gesagt, dass ich hundemüde bin, Leute. Also das gestrige Telefonat hatte mich so aufgewühlt, ey, und dann nur 6,5 Stunden geschlafen. Ich merke, ich fühle mich nur matt. Schade. Aber guck mal, was wieder da ist, Leute. Leichende Sonne, jetzt ist es auch warm. Ich ziehe den Hoodie jetzt aus. Oh, wenn hier gerade wäre ich ganz schön um. Ich sage, der nächste Ort. Wieder Radreisende, wieder Radrennfahrer. Ach, zu viele unterwegs hier. Ich gleich ganz viel Glück gehabt, Freunde, ne? Sehe ich gleich die Ostsee. So, nachdem ich jetzt wunderbar einen Berg hochgetrieben habe, werde ich hier jetzt eine Aussicht. Ich werde hier auf die Beine ziehen. Dachte ich doch, sag ich doch. Wir gehen natürlich mal gucken, ne? Ist doch wohl logisch, oder? Diesen gefährlichen Absatz begebe ich mich jetzt mal. Hoffentlich der jetzt nicht ab, wenn ich hier drauf stehe. Aber jetzt kommt ein geiler Blick, Leute, ey. Auf die Ostseeküste. Hammer, ne? Wow. Abgrund. Wunderschön. Oh mein Gott, der reißt sogar ab und ich stelle mich da drauf, ich verrückter. Ah. Und so ein geiles Teil. Komme ich da hin? Nee. Nee, das mache ich nicht, oder? Nee. Das hier sind richtige Canyons, ey. Oh. Ich glaube, der Strand bricht ab. Ja, sehr. Ja, wunderschön natürlich, wenn ich rechts jetzt hier die Ostsee neben mir habe. Da ist schon wieder ein Aussichtspunkt. Ob ich auch mal hinfahre kurz. Ja, noch einmal hier. Ich bin jetzt gerade mal 20 Meter nach Osten gefahren. Boah, dann Gegenwind, ey. Also, wir haben Ostwind, der düst kräftig hinten nach Westen und das heißt für mich voller Rückenwind. Und da immer noch der Meer. Kela Joa. Jetzt bin ich in Kea Jola. Okay. Boah, hier kann man überall schön zelten. Ach, das gibt ja gar kein Problem zur Not. Ja. Jetzt geht es auch schon wieder durch die mächtigen estischen Wälder. Wow, ich liebe es. Also ich muss eindeutig weiter nach Sogarana, 10 Kilometer. So Ausflüge mache ich selten nicht, deshalb, aber deshalb, wow. So, das ist eine Hotelanlage, ein Schloss und da hinten noch eins, extra abgefahren von der Hauptstraße. Naja, sweet. Ja, das wurde als Schloss deklariert. Nett. Okay. Okay, ja, ich hab's längst mal gesehen. Remoisa. Ja, nette Ecke hier, also kann man nichts sagen. Oh, jetzt kommt bestimmt ein hübsches Flüsslein. Ja. Wow. Schön. Ja, cool. Deshalb wahrscheinlich auch das Schlösschen da, ne? Ja, in dem Schlösschen gab es dann halt auch diesen Park hier. Ganz nett. Hier, auch Supermarkt? Ach ne, Pizzeria. Okay, hier mache ich Pause.
Guck dir diese schöne Allee hier an. Leute, das ist ja ein Traum, ey. Da läuft die Hauptstraße. Herrlich. Immer noch ganz viele Radfahrer und die Radwege hier, ne? Tipp, top. Habe ich schon gesagt, dass die Sonne scheint und wir 24 Grad haben. Geil, ne? Campingplätze gibt es hier also auch. Hoffentlich heute Abend auch so ein Glück irgendwie irgendwo, aber hier gibt es kein Problem in der Unterkunft. Gar nicht. So, an dieser Abzweigung ist gleich spannend. Mardu, Keila oder Paldiski. Mal gucken, ne? Dann machen wir uns aus Tulna. Ne? Tulna dabei. So, da steht zwar Paldiski, aber das ist nur eine Richtung. Da geht's weiter. Ja. So, jetzt geht's zur Hauptstraße entlang, Leute. Natürlich geht mal Wald um mich herum. Und das ist schon ein bisschen ruhiger geworden vom Verkehr. Oh, meine Zuglinie. Wow. Irgendeine Attraktion, keine Ahnung. Und Kersal, weil es ein neuer Ort. Sehr gut. Aber das dauert immer eine Zeit, dann bis der Ort dann tatsächlich kommt. Ist dann. Ja, mal gucken, ob ich jetzt hier abbiegen muss, Richtung Madise. Auf die 199. Spannend. Richtig vermutet. Hier muss ich nichts abbiegen, auf diese kleine Straße. Und jetzt drehe ich mal eine Kopfwendung und Achtung. Ja, die sehe ich jetzt lange nicht mehr. Schade. Sehe ich jetzt morgen wieder. Das sind immer so die einzelstehenden Häuser hier. Ganz offen. Wie in Finnland, nicht wie in Schweden mit 5000 Zäunen und so weiter. Das ist ja mal wirklich hier der Lonesome Highway, ne? Auch hier gibt es auch. Ach, doch irgendwie offen. Aber ein Hündchen meldet sich. Da ist er doch. Wow, ein schönes Häuschen. Hammer, Hexenhäuschen. Müller oder so ähnlich. Weiß nicht, wie das O gesprochen wird mit dem Schlängelchen drüber oben. Wollte gerade fragen, gib mir mal einer einen Tipp, wo ich hier halten soll. Aber ich glaube, da ist was zum Halten. Gucken. Ich muss ja mein Päuschen machen. Ist jetzt nicht viel so an menschlichem Leben und Gebäuden. Aber da sieht es schlecht aus. Da sei jetzt was schlecht. Und den Botanier halten. Also nochmal ein paar 100 Meter weiter oder Kilometer oder Tausende, Millionen. So die Ärmel hochgekrempelt. Wisst ihr, was das heißt? Das heißt, der war ab 24 Grad melden sich halt, ne? Schön. So angenehm, ne? So, mal so eben am Wegesrand hier. Ey, guckt euch das an. Wow, wie haben die jetzt schön hier. Hammer. Mein Gott, ey. In dieser Gegend, wo die Fuchse Task gut Nacht sagen, kann ich hier fahren auf der Strecke, wie ich lustig bin. Links, rechts, wieder links, weil hier ist nichts. Problem ist, hier ist auch keine Pausestelle. Da war ich jetzt seit 5 Kilometern drauf. Da tut mein rechter Fuß weh. Also der schläft ein. Weil ich habe immer noch dieses neurologische Problem. Leute, hier ist nix. Ich kann nirgendwo halten. Wo denn? 17 Kilometer jetzt, ne? 7 Kilometer länger. Immer noch nichts Vernünftiges, aber hier etwas unorthodoxe Haltestelle. Privat an so einem Zaun hier, so einem Gatter. Was meldet sich nicht? Ja, die Knie schluttern. Oha. Abstand halten, ne? Keine Ahnung, ob die was kann. Die steht aber gefährlich auf der Straße. Nee, die war dann doch voller Blut und die war tot. Ui.
Oh, eine Abzweigung, eine Abzweigung. Ich fahre Richtung Padise und Carilepa. 7 bzw. 5 Kilometer. Und dann gleich wieder, oh, eine richtig schöne, fette Hauptstraße. Hier ist ein bisschen mehr Leben. Am Ende der Straße biegt dann rechts ab. Das ist auch wieder mein Euro-Velo-Zeichen. Leute, das geht hier seit 3-4 Kilometern samt bergauf. Geht ja auch ins Landesinnere rein, aber gleich nicht mehr. So, wieder T-Kreuzung. Für mich geht's nach Haapsalu. Padise Keskus, glaube ich, das heißt nicht nach Kilo, was da denn? Oh, Campingplatz ausgeschildert. Jetzt nach 8 gefahrenen Kilometern. Ich will aber da noch lang weiter. Hätte ja nie 10 Kilometern kommen können oder so. Ja, mein Pack, ne? Boah, ich bin schon ganz schön geröstet von der Sonne heute, wa? Hallo, ey. So, jetzt kommt gleich eine Raststätte. Exakt nach 10 gefahrenen Kilometern. Das erfreut doch das Herz von Helgenhaft. Ist aber nicht da reinfahren, ne? Oh, scheiße. Bitte nicht. Bitte nicht. Hier irgendwo. Oh, so weit drin bestimmt. Oder? Ah ne, geht. Paradieskloster. Ey, hört sich ja geil an. Ja. Das ist ja richtig genial. Paradieskloster 200 Meter. Ich dachte, das wäre es hier. Was ist der Parkplatz? Das ist immer schön. Ja, nicht schlecht. Ja, wo mache ich jetzt meine Pause? Irgendwo, finde schon was. Keine Sitzbank, ey. Steht auch da. Ist doch noch eine schöne Stelle hier. Wow. Ach, so müsste man abends finden oder so. Ach, was wäre das schön. Hätte man eine Schlafstelle. Ah, da sehe ich was. Das hier. Oh, Kloster soll das sein. Oh, mir immer der Weg hier hochkommt. Das sieht ja mal very alt aus. Wow, not bad, not bad, not bad. Wow, krieg ich gar nicht ganz drauf, ne? Ah doch. Den Bildschirm ein bisschen kleiner machen. Da unten wäre eine geile Stelle zu übernachten. Ach man, hoffentlich habe ich das gleich auch. Und 10 Kilometern, boah, ist das spannend hier. Jetzt sind wir dahin. Oh, das sind auch Radfahrer. Kommt zu glauben, das sind Radreisende. Die gehen Fahrräder. Wer ist das? 5 Räder auf einmal, Leute. Und das sieht gepackt aus wie bei mir, ne? Da bin ich mal gespannt, zu wem die gehören. Ich schätze mal zu den jungen Herren da, zu den beiden auf jeden Fall. Sonst. Und hier drin ist eine Keramikgalerie. Ich mach mal noch einen kleinen Blick rein. So, unterwegs hier an der Pausenstelle 4 Radreisende. Die Fahrräder habe ich ja gerade schon gefilmt. Habe ich da alle drauf? Ja, die sind alle aus Norddeutschland, habe ich gehört. Und die einen sind unterwegs, ich sag mal in Estland von Norden nach Süden und die anderen von Süden nach Norden. Die haben sie also auch zufällig getroffen. Ne? Einmal ganz kurz die Namenwäsche. Silke. Silke. Daniel. Daniel, hallo. Nadja. Und? Silvio. Wer? Silvio. Ach, Silvio. Und ich bin der Helge übrigens, ne? Aber den kennt er ja schon, ne? Den Helge. Den Helge. Ja, ich sag jetzt einfach mal ciao, alle Liebe. Ne? Bella, Bella. Wer in meine Richtung fährt, gleich sehen wir uns noch, ne? Adieu. Ciao. So, auch beim Daniel. Ciao. Fährst weiter? Ja. Tschüss. So, da waren wir gerade. Schicke Stelle, muss ich sagen. Ach, hier kommt die Burg nochmal. Ist das was? Ein Kloster? Nee, das ist aber eine Burg. Kloster ist dahinter. Wo muss ich jetzt lang? Ah, hier muss ich lang. Alles klar. Da ist ja auch ausgestellt da oben. Yes. Okay, weiter geht's. Wow. Richtig schön. Sieht hier aus. Bis 7 Brücken musst du gehen, werde ich tun.
zwei Linken, diese die fahren ja eigentlich in meine Richtung, ne? Vielleicht überholen die mich ja gleich noch. Die bayerische Dame aus Bamberg mit den zwei Kindern ist ja auch unterwegs. RMK-Schilder muss ich gucken, das sind freie Plätze zum Übernachten. Danke für den Tipp. So, jetzt kommt der Ort mit dem netten Namen. So, die Abbiegung wird spannend. Ich biege nämlich ab nach rechts nach Nova und Harry-Juristi. Das heißt, das ist die Küstenstraße. Aber die Küste werde ich heute nicht mehr sehen. Schöne Strecke. Bisschen bohrig so von der Landschaft. Mehr als vorher. So, ein neues Örtchen Kümaste. Die Straße hat sich nicht allerbeste. Rumpelt auch manchmal ein bisschen und echt wenig Platz. Was ich auch noch sagen wollte, ne? Boah, richtig warm. Das fühlt sich erst mal zu spitzen. Ey, guck mal. Ist mir auch ganz schön meine Ärmchen hochgekrempelt. Ne? Die Hosen halt was kürzer gemacht von der Beinlänge. Damit er auch mal braun wird, so in den Oberschenkeln oben. Ne? So. Weil die Strecke ja minimal boring ist. Langweilig. Kann ich berichten, seit ich losgefahren bin, ist der YouTube-Kanal heldenhaft mit der Channel gewachsen. Ist von 342 auf jetzt 366 Abonnenten. Super! Und ein Hello den Neuen. Hello! Ja, und noch eine markante Geschichte. Leute, ich esse heute nichts und trinke heute nichts. Das ist so wenig, ne? Ich habe auch keinen Hunger. Auch wenig Durst. Mach ich irgendwas falsch? Stimmt was nicht mit meinem Körper? Was kommt der Ort Harry-Juristi? Sollte kommen. Da war schon. Der passt ja mal gar nicht hier in der Bild rein. Ne? Was ist das? Saale beim Fingerwohnung, keine Ahnung. Lange gestellt, wirklich möglich ein Zelt. Aber in der Siedlung, meine Lieben, nein, würde ich mich nicht trauen. Auf keinen Fall. Also, solange ich diese Schildchen sehe, bin ich immer auf dem richtigen Weg. Doch, der Weg. Vom Friedhof ist das doch immer eine Kirche, oder? Oder? Jawohl. Ich wusste es. Hätte ich auch schon schauen können. Ja, nach der nächsten Etappe, Jungs. Schauen wir mal. Ja, da kam ich jetzt her. Da muss ich hin. Und das war jetzt hier die einzige Stelle als Pausenmöglichkeit. Ich war schon wieder 4 Kilometer drüber. Ey Leute, das wäre ein faszinierender Schlafplatz. Oh, ich fahre noch ein paar Kilometer. Ist noch früh. Also gleich kommt einer dieser RMK-Campingplätze, also so ja, halb offiziell, aber kostenlos. So circa 3-4 Kilometer auf der rechten Seite. Da fahre ich hin. Das wird heute meine Station. Da bin ich zwar ziemlich früh am Abend da, also ich stoppe ziemlich früh die Tour. Aber Leute, da bin ich fast 100 oder genau 100 Kilometer gefahren. Wow. Ja, da steht alles dran. Winterpalu, da ist der RMK-Platz. Da geht auch die Fahrradstrecke lang. Das ist ja immer gut. Ich habe schon eine Ausschilderung dafür. Ich kann noch keine Ausschilderung lesen. Na egal. Ja, das hatte ich schon so im Urin, dass das jetzt hier so eine Schotterstraße wird. Besser als nur in abgeschissen, wie man doch immer sagt. Wollen wir mal gucken, ob ich am späten Abend jetzt diesen RMK-Campingplatz finde. Schöne Ecke hier. Wow. Mag ich. Zeig euch mal. Ach so, irgendwie so. Ach, sauerländisch oder wie soll ich es beschreiben? Schön. Einfach schön. Immer diese einsam am Wegesrand stehenden Autos. Ich finde die ja immer irgendwie ein bisschen unheimlich, ne? Da sitzt dann niemals einer drin. Vielleicht liegen da Leichen im Wagen hinten. Da ist der Fahrradweg weiter. Offizielle Velo durch den Wald. Wie oft habe ich das auf Videos von anderen YouTube-Kanälen gesehen, wenn jemand durch Estland gereist ist, wo genau das gefilmt wurde. Ja, irgendwie witzig. Und jetzt bin ich selber hier. Komisch, nur selber ist ganz anders. Oh Gott, ich höre da laute Musik. Oh nein. Bitte keine laute Musik hier an dem Platz, wenn das der Platz ist. Das ist der Platz. Oh Gott.
ist das hier? Oh, ist das Wüste. Wo ist der MT? Aber privat, ey. Oder doch? Jetzt fahre ich nochmal zurück, ne? Ich sehe hier nichts mit Biwak oder wie das heißt, oder RMT. Ne, da fehlen noch 500 Meter. Da ist Vita oder Vita-Palu, keine Ahnung, was gesprochen wird. Radweg geht auch da lang. Oh, Gott sei Dank nicht, wo die Musik war. Oh, was sind da nette Pferdchen da hinten. Okay, 500 Meter. Jetzt bin ich gespannt, Leute. Ja, da könnte auch gern ein Campingplatz sein, habe ich nichts gegen. Manche da hinten auch schon Schild gesehen. Ich hoffe, schnell doch nicht. Bin ja auch noch klassisch an der entscheidenden Abbiegung vorbeigefahren, scheiße. Na gut, 300 Meter zurück. Hätte sein. Mache ich mir aber langsam Sorgen, wo das Ding sein soll, ey. Ich glaube schon, oder ist denn da was? Bin ich gespannt, ey. Oh, bitte, lieber Gott, wo soll denn sonst sein, außer hier? Hier war jetzt auch nicht. Das muss da an der Abbiegung irgendwo sein. 700 Meter. 600 Meter von hier aus. Steht doch irgendwann mit Kinderferienlager. Ich habe da nichts gesehen. Wie recht soll das sein? Hier? Mein Gott, Leute, lag das versteckt, ey. Ein ganz kleines Hinweisschild nur. Und jetzt zeige ich euch, wo das... Ja, kann man schon sehen, ne? Ich laufe mit euch drauf zu. Ja, hier, Leute. Hier ist es. Tatsächlich eine Grillstelle alles. Oh, aber keiner da, ey. Kein einziger. Schade, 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 schade. Tatsächlich, ey. Ja, und jetzt mal Ruhe. Hier eine geile Sitzbank. Da eine tolle Grillstelle. Scheiß Insekten, die mich gerade stechen. Irgendwie so Stechfliegen, ey. Was ist das? Da noch mal eine Sitzbank. Da irgendwas zum, keine Ahnung. Wo kommt die Mucke denn her? Grauenhaft. Hey, kannst so schön Feuer machen, das werde ich auch gleich. Und Mülleimer. So schade, dass kein einziger hier ist, ne? Das ist doch noch früh. Nicht 7:30. Viele treffen erst so um 8 bis 9 ein. Vielleicht habe ich ja Glück. Vielleicht. So, wegen den Insekten habe ich mich erstmal eingerieben. Mit einem Einreibzeug, Mückenspray aus Ungarn. Das ist 6 Jahre alt. Aber es wirkt. Und da hinten ist sogar ein Klo. Wie geil. Eine Latrine. Ich habe gerade irgendwie Déjà-vu. Kann das ja mit Dschungelcamp oder so? Ne, ich glaube eher mit Biwak in Polen. Wie geht das denn auf hier? Gar nicht. Wow, mit Gewalt ging's auch. Boah, hör mal, Leute. Sauber. Eins, was hier natürlich fehlt, ist ein Stromanschluss, ne? Für Hände und so. Scheiße. Muss morgen irgendwo machen. Also heute Abend ein bisschen sparen, ne? Ich würde ja gerne meinen Hoodie anziehen, ne? Aber das ist ja vielleicht noch meine warm, ey. Die Sonne knallt ja immer noch, ey. Guck mal, ey. Ich bin ja schon geröstet, ey. Sag mal so, wenn keiner kommt, ne, schlafe ich hier auf der Bank. Und baue kein Zelt auf. Wenn jemand kommt, dann baue ich natürlich das Zelt auf. Heute, das ist mein ganzer Einkauf von heute. Und die Vordertaschen habe ich noch voll gemacht. Und endlich habe ich meine Instant-Milch. Jawohl, kann ich wieder vernünftig Kaffee machen. Sag mal so, die Nudeln kochen. Und mein Lagerfeuer ist vorbereitet. Genug Holz habe ich auch da. Ach, das reicht für einen schönen Abend. Und eine verschlossene Tüte Chips habe ich auch gefunden. Die sind lecker. Kartoffelchips. Der Perspektive doch mal was anderes, ne? Wie man mit dem Kocher kocht und so weiter. Ja. War nur ein Test. Gleich mehr, wenn ich esse oder so. So, das Video ist jetzt für Schatzi speziell. Ja, hier kann man wunderschön sitzen. Ist auch überdacht. Hier ist Müll. Da kann man auch sitzen. Und da ganz hinten ist die Toilette. Leider bin ich noch allein. Leben groß. Ich hoffe, du hast keinen Stress. Ciao. Ja, ein Joghurtchen habe ich mir auch gekauft heute. Oh, herrlich. Nachtisch. Und die Nudeln kochen. Das hatte ich am Anfang gesagt. Wenn dieses Glas mit den Tabletten leer ist, dann ist die Tour zu Ende.
Dann wisst ihr, wie lange die noch geht. So, und jetzt kommt wieder Helges Tagebuchaufzeichnung, ne? Die ich immer schön hier in meinem Waterproof-Sack habe. Ja, auch schon. Lecco mio. Ich glaube, 13 Jahre alt ist. Ne, älter. Älter? 13. Doch, 13 Jahre alt. Da geht meine ganzen Papiere, Fußball, alles da, Leute. Und jetzt geht's los. Mein Gott, ist das ein Kram hier, ne? Wie gesagt, habe ich schon vorgeschrieben. 15, 16. So, was sind wir denn heute gefahren? Heute sind wir gefahren. Muss ich nachgucken. So, jetzt habe ich 103 Kilometer. Ich habe jetzt 1511. Also fühlt sich mehr, wenn ich ehrlich bin. Naja, muss man den Ort noch auskriegen, wo ich jetzt überhaupt bin hier. Jungs, meine Nullen sind wieder so lecker, ne? Guck mal. Hab ich so verdient, ne? Ich liebe Nudeln mit Ketchup. Sieht man mich überhaupt so? Ich sehe irgendwie so schattig aus, ne? Ja, liebe Leute, bei dieser Lagerfeuerromantik mache ich jetzt mein Tagesfazit. Alles gut. Wetter 24 Grad. Land meist flach. Estland echt schön. Kann ich nur empfehlen, so als Reiseland. Echt nicht von schlechten Eltern. Ich sag, bis morgen, 20. Reisetag.